Sehr geehrte Damen und Herren Vorstände der Firma Reljuf SA, SAICA, sehr geehrte Frau und Herr Annau, sehr geehrter Herr Bucker. Wie Ihnen ja sicher gut in Erinnerung, haben wir in 2023 zu oft wiederholten Malen versucht, mit Ihnen in ein zielführendes Gespräch bezüglich der Rückzahlung unserer bei Ihnen zu treuen Händen hinterlegten Güter und Gelder einzutreten. Leider führten unsere gemeinsamen Bemühungen zu keinem auch nur entfernt akzeptablen Ergebnis. Die Tatsache, dass auch eine Verständigung über unsere Anwälte offenbar bislang nicht funktioniert, veranlasst mich nun, in der Form eines offenen Briefes als Video Ihnen einige Mitteilungen zu machen. Sie werden begreifen, dass immer mehr ehemalige und immer noch Siedler des EPV der Verbleib ihres Vermögens nach wie vor brennend interessiert. Uns persönlich blieb und bleibt der Fingerzeig auf vor Ihrem Bürofenster stehende Baumaschinen als die Endstation unseres Vermögens doch allzu dürftig. Auch die mittlerweile lautstark und öffentlich unter Ihnen hin und her geschobenen Beschuldigungen des gegenseitigen Diebstahls, das plötzliche Verschwinden einer großen Rinderherde und manch andere Unregelmäßigkeiten führten keineswegs zu einer Stärkung unserer Vertrauensbasis. Wir waren im Februar 2022 in das El Paraíso Verde mit großen Hoffnungen gekommen. Fairness, ein offenes und ehrliches Miteinander, Handschlagsqualität wurden als die Grundlagen des Miteinanders im EPV beschworen. Man betonte immer und immer wieder, wir wollen uns gut sein. Und ja, wir mussten lernen, dass die Häufigkeit einer getätigten Aussage nicht immer bedeutet, dass sie auch wahr ist. Im Zusammenhang mit dem Transfer unserer Güter und Gelder aus Europa nach Paraguay wurde uns von Ihnen ein Angebot unterbreitet, dass wir sogenannte Vorsorgegrundstücke erwerben könnten. Damit wurden definierte Parzellen per Kaufvertrag übereignet. Ergänzt wurde dieser besondere Kaufvertrag regelhaft durch eine sogenannte Rückkaufsvereinbarung. Ich zitiere aus dieser Vereinbarung. Die Reljuf SA verpflichtet sich, das oben bezeichnete Grundstück nach 24 Monaten ab Kaufvertragsdatum um den Kaufpreis, Klammern, sollte der Geldeingang niedriger sein, dann gilt der eingegangene Betrag anstatt Kaufpreis, Klammer zu, plus einer Wertsteigerung von 13%, berechnet ab Datum Geldeingang und zahlbar in Guarani, vom Käufer zurückzukaufen. Und der Käufer verpflichtet sich, an die Reljuf SA zu verkaufen. Die Wertsteigerung wird nicht vergütet, wenn das Grundstück als Sicherung für den Kauf einer Immobilie, zum Beispiel Apartment, oder einer Dienstleistung, zum Beispiel Geld für Landschaftsgestaltung, dient. Das oben bezeichnete Grundstück darf vom Käufer weder bebaut noch in sonstiger Weise verändert werden. Zitat Ende. Also, der Kaufbetrag wurde auf einem von Ihnen mit Vorsorge benannten Konto gutgeschrieben. Entsprechende von Ihnen gegengezeichnete Kontoauszüge weisen dies nach. Von diesem Konto gingen sodann diverse Beträge ab. Mieten, Pflanzenkauf, Landschaftsbau, der Hausbau auf dem eigentlichen Baugrundstück, die Reljuf-Vorzugsaktien. Beabsichtigt war, dass es eine Rückzahlung und Verzinsung 2 Jahre nach Kaufdatum für den Betrag geben sollte, der sich zum Stichtag noch auf dem Konto befindet. Jedenfalls wurde zwischen Ihnen und den Käufern ein bindender Vertrag ausgehandelt und beidseitig unterschrieben. Dieser Vertrag hat Geltung, und zwar unabhängig davon, ob eine solche Abmachung vor dem paraguayischen Recht Bestand hat oder nicht. Zwischen uns gilt sie. Ich erinnere an die Handschlagsqualität. Pacta sunt servanda. Soweit, so gut oder schlecht.
Wir mussten zu unserer übergroßen Überraschung feststellen, dass etwa ab März 2023 fällig werdende Vorsorgegrundstücke nicht zurückgekauft, das Guthaben nicht zurückgezahlt wurde. Von der vertraglich garantierten Verzinsung ganz zu schweigen. Mittlerweile sind nun auch unsere beiden Vorsorgegrundstücke zuteilungsreif geworden. Wir haben aus diesem Grunde rechtzeitig vor dem Stichtag eine entsprechende E-Mail-Nachricht an Reljuf gesandt mit der Bitte um Mitteilung darüber, wann und wie die uns zustehenden Gelder, unser persönliches Eigentum, wieder zurückgegeben werden. Einige Wochen sind nun seither verstrichen. Wir haben von der Firma Reljuf, ihrer Rechtsabteilung und insbesondere von Ihnen, den doch für alles verantwortlichen Vorständen, bislang nur ohrenbetäubendes Schweigen vernommen. Sollten Sie sich denn unerklärtermaßen nicht mehr zu Ihren eigenen Verträgen bekennen? Sollten Sie also vertragsbrüchig geworden sein? Handelten Sie denn gar vorsätzlich in solch fragwürdiger Weise? Fragen über Fragen. Es ist gut möglich, dass wir Antworten darauf nur von guten Staatsanwälten bekommen, die ihren Beruf ernst nehmen. Wie auch immer, mangels ausreichender finanzieller Mittel, diese lagen und liegen ja treuhänderisch gebunden noch immer bei Ihnen, mussten wir notgedrungen im Juli 2023 wieder nach Europa zurückziehen, um wieder ein hinreichendes Auskommen zu erwerben. Wir erinnern uns mehrerer Siedlerversammlungen, in denen Sie alle drei, zuvorderst Sie, Herr Bucker, mit großer Geste ankündigten, die gesamte Verantwortung für die Finanzen des EPV zu übernehmen. Wir erwarten nach einer so langen Wartezeit, dass Sie Ihren vielen Worten nun endlich Taten folgen lassen. Eine glaubhafte Geste könnte zum Beispiel darin bestehen, die Hälfte oder auch ein Drittel der Gesamtsumme, die Sie uns schulden, in bar auf ein Konto unserer Wahl zu überweisen und mit unseren Anwälten eine verbindliche Übereinkunft treffen, in welcher Weise der Rest dann abbezahlt werden kann. Ich merke hier an, dass eine solche Geste des Vertrauens sehr positiv aufgenommen wird und die allerbeste Werbung für das EPV darstellt, die Sie sich vorstellen können. Die Kommunikationskanäle sind Ihnen bekannt und sie stehen Ihnen offen, jederzeit. Der Ball liegt nun bei Ihnen im Feld. Wir warten auf Sie.